Servus und hallo meine Freunde, hier kommen wir wieder zu einem Video. Das sagt er jetzt. Heute geht es um ein Soundcheck Spezial 4.1. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei diesem Video. Den Link finden Sie in der Videobeschreibung drin und ja, da mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß. Das erste Lied mit 3 Minuten 14, Beat-6FB, 56 Aufrufe am 4.3. letztes Jahres hochgeladen. Das werden wir verwenden und laufen lassen. Euer Dingensen, ja viel Spaß. Solange es sich der Bass und Beat nicht übersteuert anhört, dann haut es den auf jeden Fall nicht. Ein bisschen nachbarfreundlich zu sein, um das Ganze, ne, auf jeden Fall nicht. Was hab ich mit gerade von zurück bei 20 Watt, ich kann alles wissen, schaut sich das an, ja, alles mit Tisch und ist doch alles, ne? So muss es laufen, mit den zwei Mittel- und Tieftönen haben, ja, auf jeden Fall. So klingt auch mein Chef, aber ich darf ja leider Namen nicht nennen, weil wegen dieser neuen Grundverfassung kann er eh nicht in mein Video starten und das muss er nicht Zeit haben und deswegen machen wir es mal. Und das als Soundcheck schon sagt, 21, das kann nicht was so verkehrt haben, ne? Der Egal schwingt ordentlich vorne zurück und das Zeichen ist eingestanzt worden. Das sehen wir auf der Kamera und auf dem Auge auf den Mann. Soundcheck schon 2.1. Halt gefällt, ne? So, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und zwar, wir machen das heute auch ohne Platzierungen, dann kann ich mich besser konzentrieren, wenn das Ganze gut ist, ne? Den Link zum originalen Soundcheck und Soundchecks finden Sie in der Videobeschreibung drin oder in der Infobox drin, auf jeden Fall, ne? Gut, das nächste Lied. Ja, 2 Minuten 54 und zwar Nina Subi-, egal, das will man aufhören, neuer Dingensen, ja, viel Spaß. Wunderbar, ein bisschen Wasserbild hier, Disco Speed. 24 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, euer Dingensen, ja viel Spaß. Mal schauen, ob das nicht erkannt worden ist. Ja, ist mir wurscht. Ich habe das schon so bearbeitet, dass man das eben nicht erkennen kann, ne? Ja. Wir haben viel zu hoch gebogen, das spielt auch keine Piano. Ich wollte bleiben bis zum Ende und nur der Himmel war die. Wie der Bass und Beat abgeht, alle in diesem Lied. Poker 100% Dollars. Du wolltest weg, also vermisst du mich nur wegen Cash. Alter, da gibt es sogar noch Fokusprobleme, ne? Aber solange der Bass und Beat mit 49 Watt vorn zurück ist, trotzdem. Ah, der geht noch ein bisschen. Ich sag dir nein, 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 nein. Denn ich hab Angst, dich zu verlieren. Ganz schön aufpassen. Ich sag dir nein, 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 nein. Groß ab, 70 Like und abonnieren. Was am Beat mit dem Namen, was ich was vorhin zurück im Kanal wissen, das hört sich das gut an. Der findet alles Tisch, Spaß und alles. Deine Nachricht, aber drück dich auf Senden. Ein Teil in meinem Herzen, das ich wirklich beenden. Doch leider ist es nichts passiert. Ich sag dir nein, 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 nein. Was soll mit 40 Watt vor? Ja. Naja, wen es halt gefällt, ne? Was am Beat mit Vibran 40 Watt Kanal im Business, hört sich das ganz gut an. Er hat zwei Mittel- und zwei Tieftöner, so muss es laufen, auf jeden Fall. Ne? Hilfe wird alles. Boden, Tisch, Fuß, Bett, alles. Okay, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und zwar
3 Minuten 47 und zwar Levi im Pulki Nightgang 2020. Das mal auch laufen lassen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Wunderbar. Natürlich ist da auch wieder das Bild mal 4:3 skaliert worden, weil ich gedacht habe, das sieht schöner aus. Es sieht es ja auch ein bisschen schöner aus, weil wenn du das 16:9 skalierst, das schneidet voll das Bild weg und das muss ja nicht sein. Ja, okay. 23 Aufrufe am 25.03.20 hochgeladen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. So. Das ist jetzt mal meins, ja gut, das ist jetzt das, ja. Das Originale finden Sie in meiner Videobeschreibung und das ist jetzt muss mal was trinken kurz. Warten Sie mal kurz. So, ich bin jetzt wieder da. Ich musste mal kurz was trinken. Das ist immer so schlimm mit den Texten, aber naja. Das Original finden Sie in meiner Videobeschreibung. Jetzt hören wir das Geremake an und zwar Levi im Pulki Nightgang 2020. Es ist nicht das Original, sondern das Geremake. Das Original finden Sie in der Videobeschreibung drin von mir und ja, liken und abonnieren immer, ne? Oh, gleich kommt der Hauptpass. Wasserbeat mit 43 Watt im Kanal. Das ist 20, das ist Anzug, das ist auch auf jeden Fall. Jetzt wird wieder alles, ne? Tisch, Boden, Füße, alles brennt dann auf. Oder Regal. Ein paar Nachbarfreunde. Ah, da geht noch ein bisschen mehr. Hört sich das bei der Audioaufnahme übersteuern. Das ist das halt. Fritz. Jetzt. Manchmal ist es immer so unscharf. Das sieht man beim ersten Mal, dass man die gewartet hat. Was heute noch abonniere. Ist los. Wow. Da kann sich der Nachbar nicht beschweren. Das ist überhaupt immer so laut. Ne? Wenn sie das dann anhört, muss auch nicht ganz sein. Kann man das auf Zimmertemperatur ausstellen auf der Pizza. Temperatur, wir haben keine Grad, wir haben eine Lautstärke, das heißt es ist immer Lautstärke und nicht Temperatur. Ne? Wasser mit die Brane 40 Grad, ist am Mittel- und Tiefdrinner, Kanal im Business, hört sich das ganz gut an, wir haben derzeit 4K, Display-Kamera mit richtig gutes, da muss es hinterhauen, auf jeden Fall, alles gut, das kommt ja auch nicht, ne? Wenn es halt gefällt, ne? Schauen wir mal, aber ich glaube, das wurde. Ha! Das wurde noch nicht erkannt, ne? Das ist gut, ne? Okay, gut. 3 Minuten 44 und sagt Jason Wallace, Fire, das immer auch verwenden, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Wunderbar. Da ist das Bild auch mal wieder 4:3 skaliert worden, aber mit einem uralten Kanalbild, ne? Aber nicht uralt, aber das etwas ältere, ne? Gut, 16 Aufrufe am 25.03.20 hochgeladen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. So. Gut. Also, das Lied ist Rock, das hört sich ganz geil an. Geht die aus, und alles, Schreibtisch, Boden, Füße, alles. Mit den 2 Mittel und Tiefdrinner bei 14 Watt Kanal, du musst das geil an. Ja. Golf, ja, da kriegt auch der Fokus überall etwas. Ne?
das Video muss ja nicht so lange gehen. Ja, ich habe da noch was anderes zu tun. Gut, dass ich meine Powerbank angeschlossen habe, das wird ja einfach ein bisschen länger, deutlich geht nicht so schnell aus. Ne? Weil bei den letzten Videos habe ich schon gesehen, oh, das ist so, das geht gleich aus, habe ich noch Glück, dass ich das nur aufgeladen habe. Das ist das Problem. Und der Soundcheck Spezial 4.1 muss ja auch nicht so lange gehen. Ich habe ja noch was anderes zu tun und wenn er nicht so lang, nicht so kurz perfekt in der Mitte ist mit den Minuten her, dann haben wir einen Deal auf jeden Fall. Na gut, das nächste Lied und zwar, das könnten wir da nehmen, ne? Ja, genau das ja. 2 Minuten 42 und zwar Nina Sobestrich verstehen, das werden wir auch verwenden, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Wunderbar, läuft alles. Das war das letzte Kanalbild und das ist auch in 4:3 skaliert worden, weil ich das bearbeitet habe, ne? Gut. Auch diese Lied finden Sie in der Videobeschreibung oder in meinem Kanal drin. Jetzt kabelt mein Hals. Oh. Krabbel, ne? 29 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Auch wenn ich Zeit habe, ich versuche zu schlichten, doch ich sollte trauen. Müssen wir schauen, aber ich glaube mal nicht, ne? Oh. Oh, wenn ich das schon lese, ja. Na gut. Muss ja nichts heißen, ich habe das trotzdem bearbeitet und das werde ich jetzt auch anhören. Es wurde mit Stimme, Bass und solange man das Lied kaputt schneidet, Bass und Beat hinzufügt und die Stimme runterdreht, dann kann es der Gamer nicht erkennen. So kann ich immer schützlich, ne? Ich denke doch mal Chef, ne? Der kann ja bei dir meinen Namen darf ich ja leider nicht nennen, ja. Ich denke jetzt auch. Ja gut, mittlerweile ist YouTube auch nicht mehr so das ganz Wahre wie früher, weil du kannst jetzt heutzutage gar nichts mehr tun, außer dass es irgendwie gamerfreundlich in der Urheberrechtsfall jetzt gesperrt wird oder dass das ein Video eingeben macht, das für Kinder ist oder nicht das Kind macht, dann geht die Aufrufe wieder zurück und das muss ja auch nicht sein. Da ich ja gerade mit den Aufrufen nicht, ja gut, während Corona waren ja die Aufrufe sinkend, aber jetzt steigen sie wieder an und das muss mir doch nicht entgehen lassen. Ne? Ich stimme nicht. What's going on? Ja, das muss laufen. Ja gut, die nächsten 2 habe ich jetzt aufgeladen, weil rotes Licht, das bedeutet immer der Akku. Wasserpegel gerade bei 40 Watt von Zirkel, sagen wir Initiativfinger, wird alles, der Kanal, der Bingo, alles, naja, wenn es halt gefällt, ne? Ja gut, mittlerweile macht YouTube auch nicht mehr so viel Spaß wie früher und man kann halt nicht gar nichts mehr machen, ne? Entweder ist das Urheberrecht so jetzt so gamerfreundlich oder hier müssen wir schon das Video eingeben, ob das für Kinder ist oder nicht. Das nervt mich mittlerweile auch schon und ja, während Corona war das ja sinkend, die Aufrufzahl, aber jetzt steigt sie wieder an, ne? Was soll denn das? Das ist, solange die Aufrufe hochgehen, ist okay, aber wenn die runtergehen, dann ist hier Halligalli, ne? Auf jeden Fall. Das, ja, muss man sich doppelt und dreifach überlegen, ob er was macht, ne, Herr YouTube, ne? Aber naja, wir sind ja freundlich. Wir bleiben sogar freundlich im Internet, ne? Auf jeden Fall nicht. 4 Minuten 13 und zwar Jason Walsh-Hell, das werden wir auch verwenden, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Jo.
Oh, das wurde auch schon erkannt, ey. Geil. Ist mir wurscht, Alter. Nur weil es schon erkannt worden ist, muss es ja nichts heißen, ne? Steht nämlich mir zu, nicht denen. Die Lizenzberechtigung habe ich mir geholt. Wasser und Beat bei Vibran, vor und zurück mit Mittel- und Tieftöner bei 40 Watt im Kanal. Hört sich das ganz gut an, auf jeden Fall. In dieses Video werden wir wahrscheinlich keine Platzierung machen. Wasser wie bei Vibran 40 Watt und Mittel- und Tieftöner im Kanal im Business. Hört sich das gut an und funktioniert für die alles auf jeden Fall. Aber das Auto geht noch Ja, wir werden diesen Bass-Check Spezial 4.1 ohne Platzierungsvideos machen, weil wenn ich das sage, das kommt auf Platz 4 und deshalb, ja. Ja gut, wir werden, ja, egal, wir machen weiter, ne. Sonst hält mich das noch auf, ne. Ja, wir werden dieses Video ohne Platzierungen machen, dann kann ich mich besser konzentrieren und das besser addieren und ja. 2 Minuten 25, ne. 2 Minuten 24 und zwar Nina Subi-X-Power Rhythmix, das werden wir auch verwenden, neue Dingensen, ja viel Spaß. Wunderbar, läuft alles gut. Wie da der Bass dann wieder abgeht. 11 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen, neue Dingensen, ja viel Spaß auf jeden Fall. Ne? Da habe ich ja noch Glück, ne? Solange der Bass und Beat mit Vibran 40 Watt mit 2 Mittel- und Tieftönern den Kanal im Business sich gut anhört und man das kann man auf der Audio, warten Sie mal. Sorry für die kurze Unterbrechung, ich habe was getrunken, aber jetzt bin ich wieder da für euch alle. Ja, was soll ich Ihnen jetzt gerade sagen? Weiß ich nicht mehr, ne? Toll. Ja, ich werde wahrscheinlich in diesem Video keine Plätze machen, also wird wahrscheinlich platzfrei bleiben, weil wir machen irgendwann Schluss, weil die Zeit ist ja gerade im Moment gut. Und ja, ich habe ja noch was anderes zu tun und ja, wahrscheinlich schon auf jeden Fall nicht. Die letzten paar Lieder für heute und zwar Nina Subi-X-Power Rhythmix, 11 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, müssen wir auch laufen lassen, 2 Minuten 23, euer Dingensen, ja viel Spaß. Das ist zu weit geht's ja. Das Mensch, das halt nicht funktioniert, unser Mensch hat nicht auf den Fax und schaut der Umkriegen nur für eure Netzen. Behalten mit der Dings, ey, ihre Masken und wenn einer auf den Vertrauen eurer schlechten Fehler und jeder Leiden wird schon wieder gehört. Was für Arbeit, Masken, dich das sind nicht wirklich schlecht. Und eigentlich das Augen, der uns nicht für ihr Herz und wieder verschieden.
Melodie an, geil, geht doch alles. Master und BB Brane bei 40 Watt, Kanal im besten Freund, 2 Bit und Tieffüller, 2K, 4K, Display, ist es richtig gut, man kann es in der Audioaufnahme wahrscheinlich sehr gut rausfinden. Und es geht ohne die Auto, Alter. Das ist ja Rambo, ja. Ja gut, der GBL X2 wird wahrscheinlich Ende dieses Jahres durch den GBL Charge. Oh, sag ich nicht gleich. Der GBL Extreme 2 wird wahrscheinlich Ende dieses Jahres durch den GBL Pulse 3 ersetzt. Der hat zwar nur 20 Watt, aber ordentlichen Bass und Beat mit Licht, LEDs und wird wahrscheinlich mir holen auf jeden Fall. Ne? Okay, das letzte Lied und zwar, was könnten wir als letztes Lied nehmen, ne? Naja. Okay, das letzte Lied für heute, bevor ich dann jetzt Schluss mache, und zwar, ja, 2 Minuten 25 und zwar Nieder-Star, das werden wir auch verwenden, euer Dingensen, ja, viel Spaß. Wunderbar, gut. 7 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, euer Dingensen, ja, viel Spaß. So. Oje, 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 oje. Heute Extreme 2 wird Ende dieses Jahres durch den Pulse 3 ersetzt. Der hat zwar nur 20 Watt, aber ordentlich Leistung. Rums, und ich werde mir für 117 €, was da mal im Mediamarkt angezeigt worden ist, weil ich habe einen Bekannten, der bei der Box-Installation und bei der Bestellung arbeitet. Der kann es mir erklären, ob das überhaupt wert ist oder nicht, weil der hat zwar nur 20 Watt, hat Lichter, hat zwar ordentlich Rums und der wird wahrscheinlich Ende dieses Jahres den GBL Extreme 2 ersetzen, den Pulse 3, aber mal schauen, ob ich mich entscheide, keine Ahnung, das wollen wir mal schauen, ne? So. Ordentlich Wasserbeat, da kann man sich nicht beschweren. Der beste Beschwerde hat überhaupt keine Ahnung von Wasserbeat. Die Dame ist noch die Musik Das ist mir im Radio aufgefallen, wie damals die Musik noch aufgenommen worden ist, richtig gut. Da muss ich mich schon mal beschweren heutzutage, wie die Musik einfach nur noch ohne Wasser und Licht aufgenommen wird. Die Schreit und kreischt immer, das hört sich gar nicht mehr gut an. Die damalige Musik 80er, 90er, 2000er Jahre haben noch ein bisschen mehr Wasser und Licht gehabt und da haben wir gesagt, oh, jetzt kommt das Wasser und Licht und es hat ordentlich Bums in der Box, aber die neuen Lieder heutzutage, außer die Rap-Musik oder Heavy Metal Rock oder Dingens, hören sich ja noch an, aber selbst das lässt auch irgendwann nach. Aber wenn man es lange hier an der App hat, ihr kriegt jede Menge Kunst. Danke für die Aufmerksamkeit. Danke nochmal, meine Friends. Ja, das neue. Diese Sängerin, Namen darf ich leider nicht sagen, hat, glaube ich, seit gestern oder vorgestern ein neues Lied rausgebracht. Titel darf ich leider auch nicht nennen, aber soll sich ganz gut anhören. Vielleicht nehme ich das heute oder morgen noch auf oder irgendwann mal, wenn ich mal Zeit habe. Ja. Ja gut, ich muss mich heutzutage wirklich beschweren an der Musik, weil die heutige Musik, die hat überhaupt keinen Bass und Beat, das kreischt nur in die Ohren, dann hört sich das bei den Lautsprechern nicht gut an. Und die damalige Musik, was ich in Radio gehört habe, haben noch mehr Bass und Beat gehabt und hört sich auch ganz angenehm in den Vibraten, in den Hashis an. Ne? Und das ist das, was es ja ausmacht. Ne? Und
Ja, und Push 3 wird dieses Jahr auch noch kommen. Lasse ich euch alles in der Videobeschreibung. Vielleicht kommt da noch ein Unboxing und gut ist. Okay, ich sage schon mal ciao, euer Erdboss 870. Danke nochmal für dieses Video. Ein Soundcheck Spezial 4.1. Nein, Mann. Ja. Ja, jetzt weiß ich überhaupt nichts mehr. Okay, wir machen es schnell, kurz und einfach, ne? Ja, ich muss mich einfach heutzutage einfach nur noch aufregen, weil die Musik keinen Bass und Beat hat. Das reicht. Und damals wurde die Musik mit Bass und Beat noch richtig geil aufgenommen. Da konntest du sagen, ja, Musik hört sich gut an. Bass, Vibrane, vor und zurück, so muss es laufen. Ja, heutzutage Krampf. Aber naja, solange man eine App hat, wo man Bass und Beat hinzufügen kann und die Stimme entweder höher oder tiefer einstellen kann, dann ist alles gut. Auf jeden Fall, ne? Ich sage schon mal ciao, ihr Erdboss 870, ein Soundcheck Spezial 4.1. Wenn euch das Video gefallen hat, liked oder abonniert meinen Kanal, das könnt ihr machen. Und ja, ich bin immer da für euch. Und ja, ciao. Liken und noch. Ja, ciao. Liken und abonnieren. Gut.